Hallo und willkommen zurück, meine lieben Rollenspiel- und Zwergenfreunde, zu Pillars of Eternity 2 Deadfire. Ja, wir haben das letzte DLC, nämlich The Forgotten Sanctuary, betreten. Und ich bin jetzt einfach mal neugierig kurz, wenn wir hier das Ding Gebiet verlassen, wo wir rauskommen. Gut. Kurze Zusammenfassung, was das letzte Mal passiert ist. Wir sind in dem vergessenen Heiligtum angekommen, haben eine Promenadenmischung aus Beholder und Octopus gefunden, der scheinbar Whales alter Körper ist, also sein Titankörper. Gut, in anderen Spielen hatten die Götter nur sterbliche Avatare, nachdem der Obermufti Gott sauer war. Hat dann für das total Chaos gesorgt und ja. Hier haben die Götter riesige, übergroße Monsterkörper gehabt. Ja. Gut, lassen wir das mal. Ja, Tempel der Offenbarung. Ist das hier? Das sieht ziemlich klein und unwahrscheinlich aus, aber okay. Ja, ganz ehrlich, das mit der Ermächtigung frage ich mich, ob wir da wirklich eine Fähigkeit auf Stufe 25 pushen können jetzt. The circle hides much from the people of Aeora and calls it altruism. I wonder if we haven't made a mistake. I don't think it's right. Me? I like to leave it all out in the open. Except my secrets and my dreams. No one should ever know about those. We agree on that at least. Okay, die beiden sind sich am Streiten. Lenkraf meint, der Zirkel verbirgt viel vor den Einwohnern Eoras und dieses Altruismus. Ich frage mich, ob wir nicht einen Fehler gemacht haben. Ich glaube nicht, dass es richtig ist. Ich wiederum mag es gerne, wenn alles offen dargelegt ist. Außer meine Geheimnisse und meine Träume. Niemand sollte ich davon erfahren. Ich meine, sind wir uns diesbezüglich einig? Ja. Ich möchte auch nicht wissen, was für Träume so ein verrückter Erzmagier hat. So, stinkendes Spray, du hattest was zu sagen für uns. Dave wendet sich zu dir und schüttet ein widerliches Spray aus einer Öffnung aus, die sich sofort wieder schließt. Don't know your face, ground stink. You the one I'm supposed to find? Kenne dein Gesicht nicht, Bodenstinker. Bist du der, den ich finden soll? Der Imp schielt und betrachtet dich. Ich bin Hagrim, Captain der die Defiant 4. Ja. They let you sail boat? Lassen Sie die Schiff segeln? Ein Auge des Sinns wölbt sich skeptisch. Master told Fetid Spray to bring baubles to sanctuary. Offer to stupid ground meat for coin. Meister sagte stinkendem Spray, er soll Tant ins Heiligtum bringen. Dummen Bodenfleisch für Geld anbieten. Der ihm zeigt auf seine Waren. Here, from Master. Master's most glorious words. Hier vom Meister. Die glorreichesten Worte vom Meister. Der eben reicht ja ehrfürchtig ein Stück verschmutztes Pergament. Einfache Anweisung. Hagrim, ich fasse mich kurz für den Fall, dass meinen Imps etwas zustoßen und dieses Sendschreiben abgefangen werden sollte. Mittlerweile wirst du bereits anderen Mitgliedern des Zirkels begegnet und ihren Motiven in Wales verschärftem Heiligtum einzudringen auf den Grund gegangen sein. Erlaube mir, mein eigenes Motiv den anderen hinzuzufügen. Mein Bestreben lässt sich in einem Wort zusammenfassen. Ordnung. Es trampelt bereits ein Gott durch das Todesfeuer und ich habe keine Lust mitzuerleben, dass ihm noch ein zweiter folgt. Wenn Fasina noch lebt, versuch sie am Leben zu halten. Sie hat zumindest ein Fünkchen Potenzial und das könnte dir in Wales ungewöhnlichem Revier noch nützlich sein. Akemir. Ja, zum Glück ist er nicht angenervt, dass ich ihm seine Arbeitsgehilfin, Ladengehilfin weggenommen habe. This one for stinking Fasina.
Dieses verstinkende Fassierer, der Impf steuert hier praktisch eine gut eingewickelte Schriftrolle zu. Sie fängt sie in der Luft. Que? What does Arkemir want? I don't work for him any longer. Que, was will Arkemir? Ich arbeite nicht mehr für ihn. Nein, sie reist jetzt mit mir. Und arbeitet indirekt für mich. Ungrateful Groundstink has her orders. Undankbare Bodenstinkerin hat ihre Befehle. Der Imp kneift die Augen zusammen. So, what does Master want? Also, was will Meister? Stinkendes Spray kommt dir unangenehm nahe und schaut mit dir auf das Pergament. Ich soll dafür sorgen, dass es kein zweites Eotas gibt. Wahrscheinlich, dass es keinen zweiten Eotas gibt. Arkemir will, dass ich auf Fasinas Leben aufpasse, während wir die verschalten Hallen erkunden. Kannst du nicht lesen? Das sagt nichts, was dich betrifft. Oh, nehmen wir mal die zwei. Agrasima, but I think I can take care of myself. Agrasima, aber ich denke, ich komme allein klar. Sie blickt auf ihr Sendschreiben von Arkemir. Stupid, ungrateful Fasina doesn't deserve to clean Master's chamber pot. Nein, sie verdient Besseres. Hä, dumme, undankbare Fasina verdient es nicht, den Wachthof des Meisters zu putzen. Well, try not to die then. I no care. Gut, dann versuche nicht zu sterben. Mir egal, der Impfzug mit den Achseln. Ich hoffe, Arkemir schätzt deine harte Arbeit. Ihr zwei scheint euch zu kennen, auch Fasina zeigen. Ach, I'm afraid so. Before I taught him a lesson, this little stinker was fond of relieving himself in my wardrobe. Ach, ich fürchte doch, bevor ich ihm eine Lektion erteilen konnte, hat sich dieser Stinker in meiner Garderobe entleert. Fasina reibt sich die Schläfen und seufzt. Nasty Fasina smelled so nice. Books and inkwells. Made her smell like imp instead. That never wash out. Ha, gemeine Fasina roch so gut. Bücher und Tintenfässer. Ließen sie stattdessen wie Imp riechen. Das wäscht sich niemals raus. Der Imp strahlt vor Stolz. Ja, Imps sind und bleiben gemein, egal in welcher Welt. Außer vielleicht in Doom, da sind sie groß und brutal. Ich hoffe, Arkemir schätzt seine harte Arbeit. Master trusts Fetid Spray to handle coin. That means his best Imp, most trusted friend. Hä, Meister traut stinkendem Spray beim Umgang mit Geld. Das heißt, ist bester Imp zuverlässigster Freund. Fetid Spray is loyal, eh? Not like some. Stinkendes Spray ist... Ja. Wie kann man solche Namen haben? Stinkendes Spray ist treu. Was? Nicht wie manche. Die Kreatur wirft seinem Mitstreiter einen vernichtenden Blick zu. Complacency will be Master's undoing, eh? We dismantle his manor from basement to roof. Selbstzufriedenheit wird der Ruin des Meisters sein. Wir zerlegen sein Anwesen vom Keller bis zum Dach. Kein Kommentar zu dem Namen. Ja, schläfriges Erbrochenes schlägt sich die Faust in die Handfläche. Terrible Imp plots against Master, eh? You worst friend. Schrecklicher Imp hetzt gegen Meister, hä? Dein schlimmster Freund. Stinkendes Spray schüttelt verneint den Kopf. Dann zeig mir, was du zu verkaufen hast. Tag der Gestalt des einschüchternden Grobians. Ja, Tränke, Schriftrollen. Schwarzpulver und Reagenzien, das nehmen wir alles gerne mal, was wir so als Zutaten bekommen. So. Was ist mit dem... Wo ist es denn jetzt? Ach, da mitten zwischen uns, das schläfrige Erbrochene. Der mischt wie wild Pulver und Kräuter in einem Mörser und Stößel. Er stiert dich an und zeigt dabei seine spitzen Zähne und seine lange, herausstellende Zunge. So. Wizards tricked you into coming here too, eh? Also, Zauberer haben dich auch reingelegt, hierher zu kommen, was? Der Imp schüttelt den Kopf und lacht freudlos. Reingelegt? Ich wurde eingeladen. Think so? Think you such a smart ground stink? Glaubst du? Hältst du dich für einen so klugen Bodenstinker? Imps, no. Imps watch you running around, fixing each other's ground stink problems. Imps wissen, Imps sehen euch herumrennen, wie ihr euch gegenseitig bei Problemen mit den Bodenstinkern helft. Nur weil du fliegen kannst. Wizards lie. Wizards are worse people. My drowsy puke fix everything, eh? Help you relax.
Zauberer lügen. Zauberer schlimmste Person. Aber schiffiges Erbrochenes richtet alles, ja? Hilft dir zu entspannen. Zwinker zeigt dir ebenfalls eine Sammlung veredelter Kräuter und Narkotika. Willst du mir Arznei geben? Drowsy Puke wants Kith to dream, eh? Rest giant weary head. Schläfriges Erbrochenes will, dass Gestandener träumt, ja? Riesengroßer schwerer Kopf soll ruhen. Dame macht ein beruhigendes Geräusch und streichelt dich mit seiner knochigen Klaue. Okay. Smart ground stink. Just let drowsy puke know when he wants rest, eh? Kluger Bodensticker des schläfriges Erbrochenes einfach wissen, wann er ruhen muss, ja? Dem hebt seine Klaue, um feuchtes Geschnatter zu unterdrücken. Warum so auf ein Arznein fixiert? You think Archimir gets to sleep without drugs? Hey, glaubst du etwa, Archimir kann ohne Arznei einschlafen und er hat Drugs gesagt, eigentlich Drogen? Schläfriges Erbrochenes zerbeimt die Kräuter mit dem Stößer noch intensiver und schüttelt mit dem Kopf. Essence of White Leaf, Mild Gainswef Seeds, Powder Dragon Bone for Sweetness, eh? Weißblattessenz, gemeine Gänswef Samen, pulverisierte Drachenknochen für die Süße, eh? Schläfriges Erbrochenes nimmt eine Messerspitze der Mixtur auf die Kralle und schnüffelt daran. Arznei anbieten, willst du etwas Rieselschwamm? Maybe you're not as dumb as you look. Ja, vielleicht bist du gar nicht so dumm, wie du aussiehst. Schläfriges Erbrochenes gibt hochgefreut ein Geschenk in die Mixtur. Takes battering ram of herbs to knock out Archmage. Good thing drowsy puke is smart imp. Es sind schon mächtig viele Kräuter erforderlich, um einen Erzmagier auszuschalten. Zum Glück ist Schläfriges Erbrochenes ein kluger Imp. Ich weiß nicht, ob du Archimir hilfst oder seine Sucht förderst. Du scheinst auch sehr viel persönliche Befriedigung zu ziehen. Was dagegen, wenn ich deine Mixtur probiere? Und danke für die Lektion. Nehmen wir mal die 1. Can do both. Kann beides tun. Der Imp zuckt mit den Achseln. Du scheinst auch sehr viel persönliche Befriedigung zu ziehen. Ha. Drowsy Puke enjoys job. Learns from job. One kith at a time. Numb you all to sleep. Schläfriges Erbrochenes mag den Job. Lernt von Job. Ein Gestandener nach dem anderen betäuben alle in den Schlaf. Dame zieht seine Klaue am Hals entlang. Heißt das, er betäubt sie und murkst sie dann ab? Was dagegen, wenn ich von deiner Mixtur probiere? Bevor du deinen Satz beenden kannst, bläst der dir schläfriges Erbrochenes die pulverisierte Mixtur in die Augen. Die Wirkung trifft sofort ein. Du fühlst dich an der Stelle wie festgenagelt, während die Welt um dich herum sich dreht. Tell me, how do you feel? This melange is experimental and prone to some unpredictable side effects. Sag mir, wie fühlst du dich? Diese Zusammensetzung ist experimentell und kann unvorhersehbare Nebenwirkungen auslösen. Der Impuls in die Stirn und wird schmal, lippig. Du hörst dich ganz anders an. Ich fühle mich großartig. Wage es nicht mehr, das jeweils wiederzugeben. Diesen Trip bis zum Ende durchziehen. Du hörst dich anders an. Better that I don't tax your mind with inane questions. You're going on quite the voyage, my friend. Es ist besser, wenn ich deinen Verstand nicht mit hirnlosen Fragen strapaziere. Du hast eine ziemliche Reise vor dir, mein Freund. Dame kichert in sich hinein und lässt dir Raum, um dich in Ruhe zu erholen. Du verbringst einige Augenblicke damit, deine Hände entzückt anzusehen. Die Finger bewegen sich. Sie bewegen sich, wenn du es ihnen sagst. Zeit verstreicht. Du fragst dich, ob Eotas ein so großes Schloss bauen kann, dass nicht einmal er... Du fragst dich, ob Eotas ein so großes Schloss bauen kann, das nicht einmal er umwerfen könnte. Okay. Du fragst dich, ob er wohl deins wieder aufbauen könnte. Du fragst dich, ob alle Jungs in Lapis Lipasalis so attraktiv sind wie Reke? Nein, frage ich mich nicht. Du fragst dich, ob Konstantin den letzten gebrannten Nüsse gegessen hat? Ja. What if all pets are just one pet, but we see them through a variety of lenses? Like dancing shadows cast by a campfire against a barn wall.
Was, wenn alle Tiere eigentlich ein Tier sind, das wir nur durch verschiedene Linsen sehen? Wie tastende Schatten, die ein Lagerfeuer gegen eine Scheunenwand wirft. Die ein Lagerfeuer gegen eine Scheunenwand wirft. Was? Okay. Should have killed the old bastard. Should have teared his arm clear off. If the laddie hadn't stopped me. Ihr seht mir ganz ruhig. Ich hätte den alten Sack umbringen sollen, ihm einfach den Arm abreißen, wenn mich der Junge nicht gestoppt hätte. Well, dang, Watcher. Save some of that for me. Na sowas, Wächter. Heb etwas davon für mich auf. You still alive? Hey, lebst du noch? Deine Sicht wird klarer als schläfriges Erbrochenes, die gegen die Stirn schnalzt. Aua. Au, ja. Soll das jetzt au, ja, au, wie ouch sein oder oi? Au, ja, wie, oh ja, viel mehr.